Ich bin Fiona und ich habe den Herbstblues. Diese endlos grauen Tage. Ich vermisse den Sommer und das Meer. Ihr auch? Aber lasst euch nicht hängen. Ich verrate euch heute das allerbeste Mittel gegen trübe Gedanken. Rausgehen, Spaß haben und ein neues Make-up. Und das natürlich mit den neuen Herbstfarben. Hier sind sie schon. Strahlende Blau- und Grün-Nuancen, dazu edle Nude-Töne. Von blass und total farblos in wenigen Augenblicken zu umwerfend schön und erschreckend gut gelaunt. Los geht's! Ich beginne mit der Pflege meiner Lippen. Die sind schon wieder ziemlich trocken, typisch Herbst. Damit das Make-up bei Natur durch die Clubs nicht gleich schlapp macht, trage ich noch einen Primer auf. Am besten mittig beginnen, so wird's gleichmäßig. Ich mache das gerne mit den Fingern, so kann ich den Primer am besten auftragen. Jetzt trage ich ein flüssiges Make-up auf. Dazu verwende ich einen Pinsel. Ich beginne am Hals und arbeite mich Richtung Stirn vor. So. Achtet darauf, dass es ganz natürlich wirkt, vor allem an den Übergängen. Jetzt das Wichtigste bei diesem Look, das Augen-Make-up. Für diesen herbstlichen Look habe ich mir eine grüne Farbpalette ausgesucht. Diese Smoky Eyes Light-Variante funktioniert aber genauso mit anderen Farbnuancen. Zuerst nehme ich einen hellen Lidschattenton. Den trage ich am gesamten beweglichen Lid auf. Damit die Übergänge weicher werden, nehme ich eine etwas dunklere Farbe und trage sie über die helle Nuance auf. Immer beide Augen gleichzeitig schminken, sonst wird's unregelmäßig. Jetzt kommt die intensivste Farbe dran. Schließlich brauche ich ein bisschen Glamour. Diesen schönen Grünton trage ich ganz dicht am oberen Wimpernrand auf. Und wer glaubt, dass es Smoky Eyes nur in Schwarz geben kann, wird staunen. Den unteren Wimpernrand betone ich jetzt noch mit Lidschatten und Kajal. Mit einem passenden Eyeliner kann man die Farbintensität zusätzlich verstärken. Damit meine Wimpern so richtig in Schwung kommen, nehme ich sie in die Zange. Wichtig, ich dusche mir sofort die Wimpern, damit der Schwung nicht gleich wieder verloren geht. Am liebsten mag ich ganz klassisch schwarz. Und damit die Foundation hält, trage ich an ausgewählten Stellen etwas Fixingpuder auf. Mit etwas Rouge betone ich meine Wangen, dann wirkt mein Teint gleich noch etwas frischer. Kleiner Tipp, dabei lächeln. Die Wangenknochen treten gut heraus und ihr seht genau, wo das Rouge hin soll. Fehlen noch die Lippen. Zu meinem Augen-Make-up nehme ich einen mittleren Rosé-Ton und trage ihn mit einem Lippenpinsel auf. So fällt es mir leichter, den Lippenstift aufzutragen und er hält auch besser. Noch irgendwo glänzende Stellen? Die tupfe ich kurz mit Papers ab. So ist der Glanz im Nu weg und das Make-up sieht perfekt aus. Diese kleinen Helferlein habe ich übrigens immer dabei. Ich finde, die gehören wirklich in jede Handtasche. Jetzt noch etwas Herbst auf die Nägel. Dieses Altrosa liebe ich und es passt super zu meinen Lippen. Und jetzt wird's noch kurz heiß. Ich verpasse meinen Haaren einen lässigen Out-of-Bed-Look. Dafür das Glätteisen kurz eindrehen und schnell rausziehen. Dann gelingen euch lockere Wellen ganz einfach. Mit Haarspray fixieren. Fertig. Übrigens, diese Smoky Eyes Light Variante gelingt natürlich auch mit anderen Farben. Hier sind meine Favoriten.